Die französische Filmlegende Michel Piccoli ist tot. Der Schauspieler sei am 12. Mai im Alter von 94 Jahren an den Folgen eines Schlaganfalls gestorben, teilte seine Familie der Nachrichtenagentur AFP mit. Piccoli sei in den Armen seiner Frau und seiner Kinder dahingeschieden, heißt es in der Mitteilung seines Freundes Gilles Jacob, dem früheren Chef der Filmfestspiele von Cannes. Piccoli galt als ganz großer Star des französischen Kinos und als besonders vielseitiger Darsteller. Er spielt unter namhaften Regisseuren von Jean-Luc Godard bis zu Louis Buñuel. Ab Ende der 60er Jahre war er häufig der Filmpartner von Romy Schneider. Zu seinen bekanntesten Filmen zählen Die Verachtung und Die Dinge des Lebens.